Oh, wie schön ist das Dasein eines Blattes! Frühlingswind, Lind gewiegt hat es, Angelacht vom sonnigen Blau, Still genährt vom himmlischen Tau, Nie aus seinem Heimatsgau in die Ferne verschlagen, Hat es seinen Sommer gelebt. Und nun schwebt es als freundlich gleiche, Schimmerreiche Leiche Unter des Windes Klagen vom Herbste zu Grab getragen.